Oh, liebe YouTuber, herzlich willkommen zu einem neuen Video. Mach aus etwas Altem etwas Neues. Ich wünsche euch viel Spaß bei dem Video, in dem ich euch zeige, wie ich ein EDC Schlüsselbrett herstelle. Bei uns zu Hause war Sperrmüll. Und meine Frau hat mir diese Weinkisten angeschleppt und sagte zu mir, naja, es ist so schön beschriftet, die sind zwar nicht mehr so zu gebrauchen, aber du machst da bestimmt was Schönes draus. Und so gehe ich jetzt hin und zerlege die Weinkisten und rette, was zu retten ist. Als erstes habe ich mir ein schönes Brett, das beschriftet ist mit Wein aus deutschen Landen, hergenommen, mein Taschenmesser aufgelegt und die Umrisse der Griffschalen nachgezogen. Im Anschluss habe ich mit der Oberfräse eine Vertiefung ausgefräst, damit das Messer leicht versenkt, und zwar in der Höhe, dass die Klinge hier plan aufliegt. Im nächsten Schritt zeichnen wir mittig in der Klinge zwei Markierungen für Bohrlöcher, um hier Neodym-Magnete zu versenken. Im nächsten Schritt gehen wir jetzt hin und bohren das Loch für die Neodym-Magnete. Da ich hier Neodym-Magnete von 1 cm Durchmesser habe, nutze ich auch hier meinen 10er Bohrer. Das passt genau. Damit ich nicht zu tief bohre, habe ich mir mit einem Klebeband eine Markierung auf den Bohrer gemacht und bohre jetzt die Löcher. Nachdem die Löcher gebohrt sind, gucken wir, ob die Magnete passen. Das sieht schon mal gut aus. Super, und weiter geht's. Im nächsten Schritt kleben wir die Magnete in die gebohrten Löcher ein. Dazu holen wir die Magnete erstmal raus. Das geht am leichtesten mit unserem Victorinox. Zack, zack. Und jetzt ein wenig Leim. So. Das war ein bisschen viel. Und dann nehmen wir die Magnete und kleben sie ein. So. Und jetzt lassen wir das Ganze in Ruhe und warten, bis es getrocknet ist. Mit etwas Schleifpapier schleifen wir noch die Kanten, wir brechen die Kanten ein bisschen. Und überall, wo wir unschöne Stellen haben an den Rändern, entfernen wir das. Um das EDC Schlüsselbrett später an die Wand hängen zu können, werden wir an der Rückseite solche Bildaufhänger befestigen. Die Nägel dazu waren ein wenig zu lang und würden durch das Brett gehen, deshalb habe ich sie mit einer Kneifzange abgepetzt und befestige sie jetzt.
Das Ganze auf beiden Seiten und schon kann es weitergehen. Um jetzt Befestigungen für die Schlüssel zu machen, könnte man jetzt hingehen und einfach solche Haken nehmen, solche Schraubhaken. Aber das wäre mir zu einfach und würde auch nicht wirklich dazu passen. Also habe ich mir was überlegt. Ich habe noch ein paar alte Pinsel gefunden, die kaputt sind und möchte die gerne nutzen, um Halterung für die Schlüssel an das Brett anzubringen. Hierzu bohre ich jetzt schräg in das Holz Löcher. Hier soll eine Haken hin. Und hier vorne machen wir auch noch mal einen hin. Gucken wir erstmal, wo wir hinkommen. Würde ich sagen, hier machen wir noch einen hin. Der Abstand, so genau muss das nicht sein. Und jetzt sägen wir von dem Pinsel ein Stück ab. Und das bringen wir dann in die Löcher ein und leimen es fest. Zu guter Letzt sucht man sich noch ein Plätzchen in seinem Flur und hängt den EDC Schlüsselorganizer an die Wand. So hat man jetzt, bevor man aus dem Haus geht, seine Lieblingsstücke direkt zur Hand. Und so wurde wieder aus einem alten Stück Holz, diesmal vom Sperrmüll eine alte Weinkiste, ein schöner neuer Gebrauchsgegenstand. Und welches Messer würde besser reinpassen als mein Messer Winzer mit den Griffschalen aus Weinrebe? Wein aus deutschem Lande mit einem Victorinox mit Griffschalen aus Weinrebe. Das Ganze kann man auch noch ein bisschen anders gestalten. Hier haben wir ein Schlüsselbrett, ein Stück alter Dachplatte und Holz aus einem alten Dachstuhl. Und hier seht ihr noch eine Variante hochkant mit einer kleinen Ablage und Aufnahmen für Schlüssel oder eure Messer. Oh, liebe YouTuber, danke fürs Schauen.
und bis bald. Euer Roy Hesse.